Heute bin ich zu Besuch im Kreativatelier Hahngasse, wo Daniela Schwarz eine Typewriters Night veranstaltet. Ich bin schon sehr gespannt. Im Atelier stehen verschiedene Schreibmaschinenmodelle zur Verfügung. 3 Stunden hat man Zeit, zum Beispiel eine Kurzgeschichte oder einen Brief zu schreiben. Wer noch nie an einer Schreibmaschine gesessen ist, kann hier gleich mehrere Modelle austesten. Natürlich gibt es auch eine Einführung in die Bedienung. Und schon nach kurzer Zeit kommt man in einen Flow, in dem der Text sich wie von selbst schreibt. Bei einer Schreibblockade helfen Tipps und Schreibimpulse von Daniela weiter. Doch heute war keine Hilfe nötig. Kannst du mir noch etwas über dich erzählen? Was machst du eigentlich? Also du bist Kunsttherapeutin. Ja, genau, Mal- und Gestaltungstherapie habe ich gemacht und ich bin Coachin, also ich habe viele Ausbildungen gemacht, aber systemisches Coaching, positive Psychologie und so weiter und Prozessbegleiterin, das mache ich mehr mit Unternehmen, mit Einzelpersonen bin ich mehr am Selbstreflexionen und kreative Prozesse in Gang setzen und auch schauen, was das Unbewusste alles sozusagen hat. Auch dafür eignet es sich super, finde ich. Ja, also ich finde, dass man auf Schreibmaschinen so anders schreibt, vor allem dann, wenn man nicht gewohnt ist, die Schreibmaschine als Arbeitsgerät zu nutzen. Also wenn es keine emotionale Verbindung mit Arbeit, mit der Schreibmaschine gibt und man es einfach sonst gewohnt ist, am Computer zu schreiben, dann kann man so unglaublich gut kreativ schreiben damit. Wie ist es denn dazu gekommen, dass du so viele Schreibmaschinen hast? Das ist durch den Marc, mein Freund. Der liebt es, Schreibmaschinen zu restaurieren, zu schauen, wie sie funktionieren und sie wieder funktionstüchtig, funktionsfähig zu machen und die Geschichten auch zu erfahren von den Schreibmaschinen. Ja, also woher kommen sie, was war zu der Zeit, so Geschichten einfach. Und mir haben zwar Schreibmaschinen immer schon getaugt, aber ich war nicht am Sammeln, bevor ich das Leben mit Marc geteilt habe, dann, weil er so die Maschinen aus den 20ern liebt und ich eher so 50s und sowas in die Richtung. Ja, das find ich super. Ja, manchmal auch ein bisschen früher. Und er hat einfach nie meine Schreibmaschinen dann gesammelt. Ich will selber anfangen müssen. Genau, so ich selber eine kleine Sammlung aufgebaut und jede provoziert ein bisschen andere Texte. Ich komme immer in so einen Flow dann, wenn es passt, ja, wo ich dann irgendwann da sitze und dann schreibe ich durch mich durch. Es ist mehr so vom Herzen aus schreiben als vom Kopf, halt einfach. Und dadurch, dass man gleichmäßig tippen muss, damit sich die Tippenhebel nicht verkeilen, hat es auch so was Meditatives. Ja, es ist wirklich krass, dass man einfach alles raushauen kann, was man sich denkt, ohne wirklich eine Struktur zu haben. Man kann sich alles von der Seele schreiben und man wird so extrem kreativ dabei. Also man ist irgendwann so richtig im Flow, ja. Das wandelt dann, man hat so einen Impuls und auf einmal, man liest dann so, was man schreibt und dann ist so auf einmal was ganz anderes. So, es wandert in irgendeine Richtung. Also ich habe auch das Gefühl, beim kreativen Schreiben ist es so, dass es irgendwie durch dich durchschreibt, irgendwann, wenn du im Flow bist. Ja, das ist wirklich so. Das durchdringt dich dann so richtig. Die nächsten Termine stehen auch schon fest. Die Typewriter Night findet wieder am 19. Mai und am 11. Juni statt. Ich werde auch wieder dabei sein.